Ja, einmal in diesen 17 Jahren waren wir nicht in Budapest auf der Suche nach einem Weihnachtsbaum, sondern wir waren auf Lanzarote. Und auf Lanzarote entdeckten wir auf der Promenade und in den Foyers die Weihnachtsmänner in blauer Montur. Und das hat mich doch sehr irritiert. Und ich habe darüber nachgedacht, was das wohl zu bedeuten hätte. Und ich kam dann zu der Einsicht, es müsse sich wohl um so eine Art Pensionärsuniform der Weihnachtsmänner handeln. Nun kommt in diesem Gedicht noch etwas vor, das ich erklären muss. Und zwar geht es da um das Land der roten Läuse. Ich weiß nicht, wer weiß, was dahinter sich verbirgt. Ein wichtiger Wirtschaftszweig auf Lanzarote war über viele, viele Jahrzehnte die Zucht von Cochinilla-Läusen auf den Opuntien. Aus diesen Läusen wurde ein roter Farbstoff gewonnen, der dann für die Kosmetikindustrie, insbesondere für die Lippenstiftherstellung, Verwendung fand. Jetzt aber das Gedicht zum Schluss. In Pension. Der Weihnachtsmann ging in Pension. Er durfte sich entscheiden. Du solltest, klang's von Gottes Thron, nur Lanzarote meiden, denn nah bist du dem Teufelspack im Schoße der Vulkane. Ich fürchte, dass dir altem Sack versenkt dort die Soutane. Wer 1700 Jahre lang dem Chef die Stiefel putzte, der hatte so viel Frust im Schrank, dass dieser Rat nichts nutzte. Die Flugbereitschaft seines Herrn flog ihn auf die Kanaren. Es war ihm recht, er wollte gern die Reisekosten sparen. Nun blickt er auf die weite See und röstet sein Gehäuse. Nur fehlt ihm eine Prise Schnee im Land der roten Läuse. Nur einmal jährlich flippt er aus und schlüpft in die Garderobe aus seiner Zeit als Nikolaus. Natürlich nur zur Probe. Und weil er ziemlich abgewetzt der Frack aus roten Tagen, hat er ihn jetzt durch blau ersetzt. Gibt es dazu noch Fragen? Er wart nun sein Inkognito mit glatt rasierten Füßen. Wenn ihr ihn riecht hier irgendwo, dann dürft ihr ihn begrüßen. Denn meistens trägt der alte Schuft, er kann davon nicht lassen, ein Aftershave mit Weihrauchduft. Das zahlen alle Kassen. Dankeschön. Okay. Dankeschön.